Hallo Leute, da bin ich wieder. Heute noch was ganz anderes, nichts mit Bus, so ein kleines Tutorial, wie man an so einem kleinen Corsa D 1,1 Bremsen erneuert. Vielleicht interessiert dem einen oder anderen das, könnt ihr ja mal gucken. Alles nach dem Intro, bleibt dran. Es handelt sich um diesen kleinen Corsa hier von meiner Tochter, das Auto. Ja, vorne, links, rechts müssen wir mal alles schauen. Der macht auch schon Geräusche. Mal gucken, was für eine Überraschung uns erwartet. Werkzeugkasten ist da, neue Teil ist da, die Bremsen. Dann braucht ihr so einen Stellbock und natürlich den Wagenheber, der ist noch auf der anderen Seite. So Leute, als erstes mal die Fingerschützen, schön Handschuhe anziehen. Oh, die Radkappe abziehen wollte ich sagen, aber ist ein bisschen schwer, aber es geht. Dann jetzt schon mal lösen, den passenden. Das ist so ein Multiding. Hier ist 19, hier ist 17. Sehr wahrscheinlich ist hier 17. Ja. Handbremse ziehen, Gang einlegen. Erstmal lösen. Nicht ganz aufdrehen, nur lösen. Das Ding ist auch noch gut, wenn er Hebelwirkung, seht ihr, dann habt ihr mehr Kraft. Das Ding ist unbezahlbar, das ist richtig gut. So, nachdem die gelöst sind, können wir jetzt den Wagenheber ansetzen. Den schon mal so weit hochdrehen. Und hier sind so Kerben drin, wo der angesetzt wird. Ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt. Hier wird er so eingesetzt. Jetzt rutscht er da weg. Ihr könnt auch den hier nehmen, ist glaube ich besser. So, dann langsam hochheben. So weit, dass die Räder sich schon mal frei drehen. Jetzt werdet ihr sagen, warum hast du so einen Karton dabei? Wenn ihr so wie ich hier so kurze Sachen anhabt, dann könnt ihr euch hier so aufstützen. So, das ist schon mal gut. Jetzt aber schon mal absichern. Ihr habt schon gemerkt, dass der schon so langsam, hier unten ist noch so ein Stabi. Ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt. Hier. Der muss eigentlich aber so hoch gedreht werden, dass der hier drunter kann. Dann ist er stabilisiert. Das heißt, noch ein bisschen. Von den Wagenhebern halte ich nicht viel, deswegen stütze ich den immer lieber wieder ab, bevor der umkippt oder ich da drunter gehe. Noch ein Stück. So. Ja, jetzt könnt ihr den auch ablassen. Seht ihr, da passiert nichts, der bleibt da drunter. Der ist frei und die Räder sind auch frei. So, gesichert ist das Auto. Jetzt können wir die Radmuttern. Ihr wisst ja, ich bin gelernter Kfz-Mechaniker, habe ich schon lange. Bin ich zwar raus, aber die einzelnen Autos von uns, die mache ich dann noch selbst. So Kleinigkeiten, was man ohne Bühne so machen kann. Bin mal echt mal gespannt hier drauf. Der macht richtig komische Geräusche. Ja, die sind schon runter, Leute. Schaut mal. Guckt mal genau da, könnt ihr sehen. Ja, wenn ich das gleich abgebaut habe, dann seht ihr das noch mehr. Okay. Jetzt müssen wir mal gucken, wie die hinteren aussehen. Oh, die hinteren sind noch mehr scheiße. Ja. Okay. Ist aber kein Problem. Jetzt dreht ihr das Lenkrad so weit, dass ihr merkt, wir müssen hier dran arbeiten, dass der hier auf der Seite steht. Ich drehe mal an Lenkrad. Hier brauchen wir den Schlüssel. Genau. Meine Kamerafrau, die zeigt euch das, was da so los ist. Man muss jetzt eigentlich, du musst von der Seite aufnehmen, Kamerafrau. Und zwar müssen wir diese zwei Schrauben hier lösen, damit der sich hier frei bewegt und dann kann man das hier so hochklappen.
Mehr Zeig ist das mal nochmal, im Prinzip welche eigentlich zwei nicht. Schrauben. Diese zwei 13er Schrauben müssen gelöst werden. So, ich brauche jetzt erstmal Werkzeug. Und dann könnt ihr, wenn ihr wollt, ist eigentlich im Prinzip einfacher. Hier von der Bremskraftverstärker, wo der mal gucken, ob der schon was weg hat oder so. Ne, ist noch genug drin. Aber den aufmachen, damit, wenn wir die Bremskolben nachher zurückdrücken, dass der die Luft hier entweichen kann, dann geht es viel einfacher, als wenn er so zu ist. Ja, den einfach mal so aufmachen. Aber ist noch genug drin. So Leute, noch ein kleiner Tipp. Bevor ihr das hier alles erstmal abbaut, gucken, ob die Dinger auch richtig sind. Ne? Kann ja sein, dass sie falsch geliefert wurden oder dass sie nicht dazu geeignet sind. Mit einer Hand ist das blöd. So, wenn ihr sie so mal so dran hält, ja. Ich hatte auch noch mal zweimal verglichen, alles auf eBay habe ich die bezahlt. Die waren jetzt 14,95 €, könnt ihr das vorstellen. Für 14,95 € habt ihr komplett neue Bremsen. Bremsscheiben sehen noch gut aus. Wenn die jetzt zu mitgenommen gewesen wären, hätte ich die später dann auch noch mal, wäre zwar doppelte Arbeit gewesen, aber für die Tochter darf ja nicht allzu viel kosten. Und 280 €, glaube ich, wäre das alles komplett beide Seiten bei ATU. Ja, könnt ihr euch vorstellen, 15 €, 200 €, ja, ist schon ein Unterschied, ne? Hier könnt ihr auch schon richtig sehen, wie die Kolben, warte, ich zeige euch das mal, weit rausgefahren sind. Da ist schon fast gar nichts mehr. Ja, aber das seht ihr gleich, wenn ich das Teil hier hochgenommen habe. Man braucht lediglich nur die eine Schraube hier lösen. Wie ihr sehen könnt, sind auch zwei dabei, jeweils für eine Seite. Wenn die gelöst ist, dann kann man das hier so hochklappen. Ja. Aber das seht ihr gleich. So Leute, Werkzeug da. Einfach mal hier ansetzen, den untersten. Ihr müsst euch immer vorstellen, links ist immer auf, rechts ist immer zu. Ihr müsst euch immer so vorstellen, wenn ihr euch davor steht, links, also jetzt nach oben hin. Mit einem kräftigen, jawohl. Den haben wir schon mal gelöst. Den könnt ihr ruhig ganz rausdrehen. Das sind nur diese kurzen Schrauben. Ja, der ist immer mit dabei. Theoretisch müsste man den jetzt hier so, geht schon auf, seht ihr? Braucht man gar nicht drehen, jawohl. Ja, der ist nämlich so ein schwimmender Sattel hier. Den kann man so hochheben und schaut mal Leute, hier ist nur ein bisschen was dran. Bei dem anderen ist schon gar nichts mehr dran. Ich hole mal so einen Schraubenzieher, wartet. Das könnt ihr jetzt hier so mit einem Schraubenzieher raushebeln. Hier ist schon nichts mehr drauf, Leute. Schaut euch das mal an. Nichts. Der ist noch schlimmer hier. Hat auch schon Geräusche gemacht. Meine Tochter wusste nicht was. Schaut mal, der ist schon blank. Ja, so dürft ihr eigentlich nicht fahren. Wenn ihr die ersten Geräusche hört, sofort anhalten oder beziehungsweise bis zur nächsten Werkstatt oder zum Papa hin. So, ich mache jetzt erstmal alles sauber. So, jetzt habe ich die Klötze ja raus. Ich habe den noch nicht sauber gemacht, weil wir wissen ja nicht, ob der Kolben gangbar ist oder nicht. Wir müssen den Kolben jetzt, den Bremskolben, ganz weit nach hinten drücken, damit die neuen Klötze Platz haben. Ja, und da geht ihr hier mit so einem Schraubenzieher hier zwischen. Und dann drückt ihr das hier so. Deswegen haben wir ja, seht ihr, der geht so langsam zurück. Könnt ihr richtig schön sehen. Schön langsam bis zum Anschlag zurück. Jawohl. Weiter geht nicht. Und das ging jetzt richtig gut, weil wir ja oben, wie ihr sehen könnt, hier aufgemacht haben, den Deckel, damit die Luft daraus entweicht. So, jetzt geht's ans Saubermachen. Sollte. Als zweites müsst ihr mal gucken, dass der hier so gängig ist. Seht ihr? Der ist auch gängig hier drin. Deswegen haben wir den auch gar nicht mehr gelöst, weil das ist nur die Platte, die hier drauf fällt, aber der ist so eine durchgehende mit dem verbunden. Aber der ist gängig, den brauchen wir auch nicht rausnehmen. Aber ganz wichtig ist jetzt eben halt diese Kanten hier, wo das Teil hier aufliegt. Da, der kommt ja hier so da drauf. Aber auch die Kanten hier, damit er schön schwimmen kann. Ja, weil der hängt dann ja nachher hier drauf, dass er hier so schön schwingen kann. Da, wo er sozusagen aufliegt.
und den Staub versuchen nicht einzuatmen, ist nicht so gut. Jo. So, das war's schon. So Leute, das sind die neuen, rechts, links. Jetzt werdet ihr sagen, warum hat der nicht so ein Teil und der schon? Wisst ihr, wofür der ist? Das ist so ein Warnsystem. Nicht elektrisch, sondern mechanisch, dass man das hört. Wie ihr sehen könnt, ich zeige euch das mal. Wenn er schon an dieser Kante ist bis hierhin, passiert nichts. Da ist ganz normal Bremsen. Sobald der Belag aber bis hierhin abgenutzt ist, kommt dieses Metallteil auf die Bremsscheibe drauf und dann hört sich das eben an. Dann denkt ihr, oh, irgendwas stimmt doch nicht. Das ist sozusagen ein Warner. Wenn ihr zum ersten Mal dieses Geräusch eben halt hört, dann sofort Bescheid sagen, sofort wechseln, weil hier ist das sogar schon abgebrochen. Das Teil ist schon gar nicht mehr hier dran. Seht ihr das? So sollte das aussehen. Der ist schon abgebrochen, weil meine Tochter nicht gehört hat. So Leute, dann müssen wir natürlich die entsprechenden Teile so ein bisschen, im Idealfall nimmt man Kupferpaste. Habe ich aber nicht parat gehabt, aber ich habe hier so ein Teil, Cressiare nennt sich das. Und zwar ist das, wie heißt das, Super Red Grissmo. Ich habe das bis jetzt immer damit gemacht und hat immer funktioniert. Immer da, wo der aufliegt, dann habt ihr auch nachher dieses Quietschen nicht mehr. Auf der anderen Seite das gleiche. Ja. So, dann habt ihr die neuen Klötze, die kommen dann hier einfach hier so. Moment. Die werden hier reingedrückt. Am besten von oben nach unten. Den zurück. Und hier müsst ihr jetzt mit einer Hand festhalten. Jetzt ist mein Handschuh im Weg. So, jetzt sind die drin. Der ist noch nicht ganz drin. Jetzt ist er drin. Ne, immer darauf achten, dass der richtig, dass die drin sind. Und dann könnt ihr, wenn ihr wollt, auch noch ein bisschen Kupferpaste hier, wo der nachher anliegt. Das sind dann diese Flächen hier vorne, die muss ich auch noch sauber machen. Diese Flächen hier, ja, seht ihr, da ist auch noch Dreck drauf, damit die nicht quietschen. So, jetzt kommt die andere Seite dran. Hier natürlich auch das gleiche. Darauf achten, dass ihr mit schmierigen Fingern nicht an die Bremsklötze Innenseite komplett dran kommt mit dem Finger. So, kommen wir von der anderen Seite, Kamerafrau. Seht ihr, da ist doch ein gewaltiger Unterschied als vorhin. Na? Und jetzt könnt ihr einfach, Bremskolben ist weit genug drin. Jawohl. Jetzt die mitgelieferte neue Schraube. Das sind so selbstsichernde, damit die sich nicht lösen. Diese mitgelieferten selbstsichernden Muttern hier wieder drauf tun. Dann mit einer Nuss oder Gabelschlüssel, was ihr gerade habt. Oder Ringschlüssel. Oder Ringschlüssel. Einfach wieder festziehen. Jetzt werdet ihr sagen, ja, Drehmoment, ja, wo hat man jetzt denn einen Drehmomentschlüssel? Wenn ihr den zur Hand habt, müsst ihr noch nachlesen, wie viel Newtonmeter gezogen wird. Ansonsten einfach nach Gefühl, bis nicht mehr geht. Nach fest kommt ab, wie ihr wisst. Aber jetzt auf jeden Fall, ja, richtig, mehr wie fest geht nicht. Deswegen sind die auch selbstsichernd. So viel hierzu. So Leute, fertig. Jetzt können wir Reifen wieder drauf machen. Da müsst ihr gucken, wo die Löcher sind. Da sind sie.
Und wenn man die Scheiben mitmachen möchte, ist auch kein Ding. Da waren diese 2 Schrauben. Auch vielleicht mache ich irgendwann mal ein Tutorial dazu. Das war jetzt nur spontan für diejenigen, die mal zusehen, wie Mehmet Oe mal so ein Bremsen mal zu Hause macht. So. Hier aber auch ganz, ganz wichtig, nicht kreuz und quer, sondern über Kreuz. Damit sich das nicht verkantet, über Kreuz wieder anziehen. Soweit wie es geht, dann runterlassen und dann nochmal, auch eigentlich wieder mit Drehmomentschlüssel und so, aber habe ich bis jetzt noch nie gebraucht und werde es auch nie brauchen. Nach 50 Kilometern dann nochmal nachziehen und dann ist es fertig. Jetzt erstmal so handfest und wenn er dann auf dem Boden steht, dann richtig. So, erstmal wieder ein bisschen anheben den Wagenheber, damit wir den Bock unten drunter befreien können. Und jetzt können wir den runterlassen. Wenn er dann richtig auf dem Boden steht, so noch aufgebockt lassen. Dann mal, seht ihr, könnt ihr auch noch verlängern sogar. Mal Gefühl und nach 50 Kilometern noch mal nachziehen und fertig aus. So, und das gleiche machen wir jetzt auf der anderen Seite auch. Aber ich zeige euch nachher den Belag, wie das auf der anderen Seite aussieht. Das wieder drauf, gucken, wo das Ventil hinkommt. Hier ist das Ventilloch. Hier auf der Seite, im Moment kann man besser sehen. Da könnt ihr sehen, das kommt nämlich hier oben als erstes so in der Mitte drauf. Und eine Seite ist fertig. So Leute, die andere Seite habe ich auch schon aufgemacht. Hier könnt ihr auch sehen, der ist auch schon verschlissen. Nicht so wie der andere, aber der hier, diesmal die Innenseite mehr. Seht ihr den Unterschied? Und guck mal, wie weit der Kolben hier raus ist. Der muss natürlich auch wieder nachher eingedrückt werden. So, die Seite haben wir schon mal weg. Mal gucken, wie das bei dem hier mit diese... Ah, der hat nur auf einer Seite, glaube ich, diese... Ja, Warnsystem hat er nur auf der anderen Seite. Der hat auf beiden Seiten kein Warnsystem. Das heißt nur immer auf der linken Seite. Aber hier wäre noch auch schon knapp. Deswegen hat er auf der anderen Seite angezeigt. Deswegen nie einzelne Seiten wechseln, immer beide Seiten gleichzeitig wechseln. So Leute, nachdem die Räder und so alles dran sind, das Entscheidende, nicht direkt losfahren oder so, weil wie ihr wisst, hatten wir hier den Deckel aufgemacht und siehe da, Bremsflüssigkeit ist wieder okay. Warum? Weil wir die Kolben zurückgedrückt haben und die Flüssigkeit wieder hier oben in den Behälter reingeflossen ist. So, ganz entscheidend, wenn wir die Klappe zugemacht haben, das Bremsen. Wie gesagt, ganz wichtig, bevor ihr losfährt, bremsen. 4-5 Mal richtig auf die Bremse treten. Ja, meine Tochter hat gerade schon gemacht, deswegen werdet ihr jetzt hier nichts merken, weil da wird er bis unten hin, könnt ihr durchtreten und dann wieder zurück. Ne? Der hat jetzt aber schon Druck. Das heißt, der ist jetzt schon fahrfertig. So, jetzt fährt meine Tochter mal damit, ob die Bremsen jetzt okay sind. Ich habe gesagt, man muss erstmal genau, macht es schon richtig, erstmal langsam anbremsen und dann erst irgendwann mal ein bisschen kräftiger. So, da steht das Teil, was ich gekauft hatte, hattet ihr bestimmt in den anderen Videos schon gesehen. Jawohl, kein Knirschen, kein Dings, bremst wunderbar. Ja. Und somit hat sie wieder Geld gespart. So Leute, ich verabschiede mich von euch mit
diesem schönen kleinen Video. Hoffentlich ist der Wind jetzt nicht so stark, dass man mich auch hören kann. Das war ein kurzes Tutorial, wie man Bremsen an so einem Corsa D wechselt. Man sieht sich wieder auf den nächsten Videos irgendwo ganz bestimmt. Macht's gut, euer Memeloe. Ciao Leute.